Von euch geschmied werde ich Assel, Vor Ekel, welch würdeloser Schlamassel. Als Gast im Keller fehlt mir der Dank, Dabei putze ich ihn biologisch blank. Manch Mensch sieht uns als Massenplage, Gesellig sind wir, gar keine Frage. Zitterspinnen haben uns gerne zum Fressen, Für Igel und Maulwurf sind wir Delikatessen. Achttausend Arten Isopoden beschreiten Mit vierzehn Beinen den Planeten seit Urzeiten. Ranzenkrebse in den Meeren riesengroß, An Land einige Millimeter bloß. Humusreichen Boden gäbe es kaum, Hätten wir hier keinen Lebensraum. Als Erstzersetzer fressen wir kühn Reste von Getier und sterbendem Grün. Nährstoffe fügen wir so im Nu Dem ausgelaugten Ökosystem wieder zu. Kalk brauchen wir für unseren Panzer, Als Exoskelett schützt uns dieser Ranzen. Wir atmen durch Kiemen, hier an Land auch, Feuchtigkeitspflege ist notwendiger Brauch. Im kühlen Dunkel geht es uns gut, Vor heller Sonne sind wir auf der Hut. 90 Eier trägt Asselweib sieben Wochen rum, Im Brutbeutel wie im Aquarium. Frisch geschlüpft müssen die Jungen sich mehrfach häuten, Ungeschützt sind sie dabei leicht zu erbeuten. Frisch geschlüpft sind sie dabei leicht zu erbeuten. Frisch geschlüpft sind sie dabei leicht zu erbeuten. Frisch geschlüpft sind sie dabei leicht zu erbeuten.